Der 32-jährige Dom Hermann aus der fränkischen Schweiz ist gern in der Natur unterwegs. Von dem kleinen Dorf aus, in dem er wohnt, hat er es nicht weit. Allerdings sitzt Dom Hermann im Rollstuhl, kann also nicht alle Wege nutzen. Und dann ist da auch noch die neue Verwaltungsvorschrift zum Bayerischen Naturschutzgesetz, die ihn behindert. Denn diese Ausführungsverordnung räumt ihm als Rollstuhlfahrer nicht die gleichen Rechte ein wie Fußgängern. In der Verordnung heißt es wörtlich: Das Radfahren, das Fahren mit Krankenfahrstühlen und das Reiten ist im Wald nur auf Straßen und geeigneten Wegen zulässig. Querfeldeinfahren und Reiten ist auch im Wald ohne Zustimmung des Eigentümers verboten. An einer anderen Stelle der Ausführungsverordnung heißt es, dass Fußgängern Vorrang vor den Benutzern von Fahrzeugen und Krankenfahrstühlen einzuräumen ist. Diese und mehrere andere Passagen ärgern Dom Hermann maßlos. So sehr, dass er ein Video dazu gedreht und in seinem YouTube-Kanal Dom's Wheel World veröffentlicht hat. Wenn ich mit dem Rollstuhl irgendwo hingehe und plötzlich sind da viele Wanderer, dann gibt es jetzt eine Rechtsgrundlage, mir meinen Rollstuhl zu entziehen, wenn ich dort weiterfahre. Auch eine andere Passage in der Verwaltungsvorschrift ärgert den 32-Jährigen sehr. Eindeutig steht da geschrieben, dass die Wege aus objektiver Sicht für das Befahren mit dem Rollstuhl geeignet sein müssen. Das Können des Rollstuhlfahrers ist also nicht ausschlaggebend. Weil man ist ja schon mal definitiv auf Wege beschränkt und diese Wege müssen auch noch geeignet sein. Das heißt, ich bin mit meinen Kumpels irgendwo unterwegs, die überlegen sich, hey, wir laufen auf die Wiese, hocken uns da kurz hin, müsste ich auf dem Weg bleiben. Dass irgendwer ihm in der Praxis tatsächlich seinen Rollstuhl wegnehmen würde, das glaubt Dom Hermann zwar nicht. Für ihn ist es aber völlig unverständlich, dass Fachleute und Juristen im Umweltministerium in der heutigen Zeit, in der viele sehr sensibel mit dem Thema Diskriminierung umgehen, eine solche Ausführungsverordnung verfassen. Das große Ding, worum es halt eigentlich geht, ist, dass 2020 Leute sich hinsetzen, ein Naturschutzgesetz anschauen. Da drin ist der Rollstuhlfahrer mit dem Fußgänger absolut nicht gleichgestellt und die übernehmen die Formulierung einfach in der Verwaltungsvorschrift, die sie jetzt rausbringen, und es fällt scheinbar keinem auf, dass das dem Rollstuhlfahrer einfach diskriminiert. Ich würde ja laufen, wenn es gehen wird. Als der Bayerische Rundfunk beim Bayerischen Umweltministerium nachfragt, ist man dort alarmiert und reagiert schnell. Dom Hermann und Umweltminister Thorsten Glauber treffen sich. Glauber hat einige seiner Beamten dabei. Sie sollen die Verwaltungsvorschrift, die seit dem 16. Dezember 2020 gilt, noch einmal überarbeiten. Ja, er hat auch ganz klar eingeräumt, dass das scheinbar tatsächlich übersehen wurde. Die Verwaltungsvorschrift sollte das Mountainbiken beschränken in erster Linie und da wurde halt der Rollstuhlfahrer an der Stelle einfach übersehen. Dom Hermann hat mit seinen Einwänden Erfolg. Bis zum Frühjahr, versichert ein Sprecher des Umweltministeriums, solle die Verwaltungsvorschrift überarbeitet werden. Das gehe schneller, als das Naturschutzgesetz zu ändern. Aber vielleicht muss sich die Politik auch das noch mal vornehmen und prüfen, ob es Rollstuhlfahrer diskriminiert.